Nun danket alle Gott mit Herzen und und Händen, der große Dinge tut an uns und allen Händen. Der uns von Mutterleib und Kindesweinen an und zähl ich viel zu gut, bis mir Herr hat getan. Der ewig weiche Gott, all uns bei uns auf Leben, ein immer fröhlich Herz, und händen Frieden geben und uns in seiner Gnade erhalten fort und fort und uns aus aller Not erlösen wir und dort. Lob, Ehr und Preis, dein Gott, dem Vater und dem Sohne und Gott, dem Heiligen Geist, dem höchsten Himmels Drohne, ihm, dem treueigen Gott, wie es im Anfang war und ist und bleiben wird, so jetzt und immer da. Amen.